Dann würde ich sagen, dann kommen wir jetzt mal zum ersten professionellen Block. Geht jetzt more als erstes? Oder gleich zusammen? Okay. Hallo Braunschweig, mein Name ist Dillis Moore, das ist More Gain. Wir sind extra aus Wien für euch angereist. Schön, dass ihr alle da seid. Yeah. Es spielt nämlich gar keine Rolle, ob ihr aus Wien angereist kommt oder ob sonst welche Redner da sind. Ihr seid die Bewegung, ihr, die jede Woche hier steht. Und deswegen alle Liebe für uns. Wir lieben euch dafür. Ein Applaus für euch selbst. Und ich glaube, wir haben uns alle hier versammelt, weil uns eins klar geworden ist, dass diese Welt krank ist. Und genau davon handelt der erste Song. Der heißt So Sick. Jetzt müsst ihr schon laufen. Ich glaube, die Musik kommt ruhig lauter. Aha. Könnt ihr uns verstehen? Ja! Wunderschön, achtet auf die Texte. Ah. Wir fordern Bio-Produkte, doch gehen zu Fastfood-Ketten. Geschmacksverstärker, als würde uns der Fraß dort schmecken. Herangezüchtet in Laborkästen, manipulierte Buletten aus den sterilen nassen Schlachthausketten. Hier ist ihr an, subventionierte Plachenflächen, während die halbe Welt nichts hat zu messen. Anscheinend wird das vergessen, profitable Machtinteressen. Saatgutketten, die ihre Wissenschaft entsetzen, für die Terminate Plätzchen und Abendsätzen. Wir uns auf unsere Couch, stehen sie laut auf, bedienen unseren Spaß auf Kästen. Hier uns in HD, senden wir uns von ab. Denken, das wird geschehen und belustigen unser Leid an der Welt. Die Welt ist krank, krank ist lecker. Wir sind die Patienten, eingesperrt in keinem Bett. Sag mir, wie wird das noch weg? Sag mir, wie wird das noch weg? Die Masse zählt, scharfe Schlaf, Wann und Therapie. Mein Kopf schlägt, die Welt ist krank. Den Menschen an dem zu schaffen, als hätten wir nicht schon ganz vergessen, dass wir, wenn wir Kraft verwenden, alles selber konnten, wenn wir wollten. Es sollten nur die Gurken, hätten wir früher begonnen. Legt die Welt jetzt nicht im Rest. So sick, we got to tell you this. Wir leben in einer kranken Welt. Und man sieht es an verschiedensten Symptomen. Mit der Himmel zugezogen, schwelen Kriege auf dem Boden. In der Tiefe keine Liebe, sperren Tiere ein in Zonen. Wer hat ihnen denn verboten, mit uns diese zu bewohnen? Als wären wir so weit da oben. Sag mir, welche andere Art, sonst wird gegeneinander Kriege wegen Kohle, Kriege wegen Boden, Religionen oder Drogen. Und ich frag mich, das sind hier die Idioten, hä? Als wären wir der Schöpfungskrone. Nur weil wir töten können, müssen wir's nicht immer wieder wiederholen. Wirklich große schenken Liebe, die wie Medizin in hohen Dosen. Die Welt ist weit aus vielen Depressionen. So sick, we got to tell you this. The people are ready, it's time for our shit. Free up your mind, ignorance is bliss. Fight for your rights, it's time to resistance love. So sick, we leben in einer kranken Welt. We are living in a sick world. Und ja, ich stimme dir auf recht, ja, ich stimme, ich will die Welt verändern. Mit beiden Beinen auf dem Boden stehen, Liebe als Triebfeder und Mut was zum Unternehmen. Für große Themen immer die richtigen Worte wählen. Ich helfe, die Dinge auszusprechen. Wie ein Dorfkrieger ändert sich nichts, geht die Welt in diese Tod entgegen. Warum bleibt ihr stumm? Kann ich irgendwer den Unruhen? Lasst uns diese Strophen hier als Defibrillatoren nehmen. So sick, we have to tell you this. The people are ready, stand for us, shit. Free up your brain, ignorance is bliss. Fight for your rights, time to resistance. So sick, we leben in einer kranken Welt. We are living in a sick world. Wir leben noch in einer kranken Welt, doch wir ändern das. Habt ihr uns halbwegs gut verstanden? Ja! Wunderschön! Wie bitte? Na, natürlich darfst du singen! Wir haben hier offene Mikrofone, wo jeder seine Meinung sagen darf. Natürlich auch jeder gerne singen darf. Das machen wir gerne später.
Und wir fahren mittlerweile seit über einem halben Jahr durchs ganze Land, durch Deutschland, Österreich, Schweiz und spielen auf all den Mahnwachen in all den verschiedenen Städten. Und irgendwann habe ich mich gefragt, warum reise ich eigentlich in so viele Städte und dann stehe ich immer wieder vor schon aufgeweckten Leuten, die schon wissen, dass auf der Welt irgendwas schief läuft. Ich stehe immer wieder vor Menschen, die schon hier stehen, weil etwas schief läuft. Eigentlich sollte ich die Songs nochmal wie jemandem ganz anderes vorspielen. Deswegen dachte ich mir, ruf ich doch mal Frau Merkel an. Einen Moment. Sehr gut. Ich habe zufällig ihre Nummer letztens abgecheckt. Einen Moment. Ah, es klingelt, es klingelt. Ah, hallo Angie. Bitte einen Applaus für Angela Merkel. Ja. Immerhin schon mehr Applaus, als ich erwartet hatte für Angela Merkel. Angie, es läuft so viel falsch in diesem Land und auf dieser Welt. Es kann nicht sein, dass du Politik gegen die Menschen machst. Warum lässt du Gentechnik durch, obwohl du weißt, dass 88% der Deutschen dagegen sind? Schrei mal nicht. Wie bitte? Ah, okay, sie möchte uns auch mal was erklären über Europa. Warte, ich probiere sie mal ganz kurz hier anzustecken. Schau mal, ob wir sie hier live aufs Mikrofon bekommen. Wunderschön. Bitte meine Stimme ein bisschen lauter machen. Kill is more featuring Angela Merkel. Let's go! Ich will Europa. Auch ich will Europa. Ich will Europa. Auch ich will Europa. Ich will Europa. Aber ich beliebe es nicht, dass so demokratisch und so alternativlos ist. Ja, ich will Europa. Das ist doch selbstverständlich. Doch da haben wir ein unterschiedliches Verständnis. Euer Europa ist sicherlich auch das der Menschen. Sonst hättet ihr nicht Angst vor demokratischen Prozessen. Frankreich hatte Nein gesagt. Holland hatte Nein gesagt. Irland hatte Nein gesagt. Und mussten sie ein zweites Mal. Wo ist hier die freie Wahl und Demokratie? Der Wille der Menschen ist heute nicht. Erwerb, wie man sieht. Europa ist unsere Zukunft. Ich sehe es genauso, doch Europa ist nicht EU, ist nicht Brüssel, ist nicht Euro. Wir wollen diese Reise gerade gehen. Das ist das, wenn in Griechenland die Jugendarbeitslosigkeit platzt. Mein Europa ist ein Platz für die Freiheit. Eures ist ein Staat, in dem man wachsen enteignet. Jugendarbeitslosigkeit, Straßenkämpfe, ESM und Euro für Finanzkartelle. Quecksilberlampen, wie man uns einfach vorsetzt. Propagandatruppen, Impact, Frontex. Europa, das sind wir alle. Dann fangt endlich an, es auch für alle zu gestalten. Ich will Europa. Doch das ist keins der Menschen. Ich will Europa. Doch wir meinen nicht dasselbe, ein Europa für alle in Freiheit. Das ist nicht euer Ziel. Doch das ist der Grund, warum wir auf die Straße ziehen. Wunderschön. Aber nicht, dass ihr es falsch versteht, weil ich jetzt gerade hier Angela Merkel auf dem Telefon hatte, die übrigens eine verdammt gute Rapperin ist, das wusste ich gar nicht. Aber wir dürfen nicht doch einfach fallen und plötzlich unsere Ziele nur auf einzelne Personen schütten. Weil es nämlich Angela Merkel ist auch nicht der Grundübel dieser Welt. Sie ist nämlich auch nur eine Marionette und wenn sie abdankt, dann steht nur eine weitere Marionette parat, die genau dieselbe Politik macht. Es sind nämlich nicht die Politiker. Und es sind auch nicht die Manager, weil wenn ein Manager abdeckt, dann stehen schon wieder 10 andere Manager da, die genau denselben Job macht. Wir dürfen nicht irgendwelche Schuldigen suchen. Es sind nämlich keine Manager, keine Berufsgruppe, keine Nationalität, keine Haarfarbe, keine Hautfarbe, keine Sprache, kein Nichts. Bitte vergesst das alles. Nur wir können etwas ändern. Und wenn wir weiter bei dieser ganzen Scheiße mitmachen, dann dürfen wir uns nicht beschweren, dass wir weiter in dieser Scheiße sitzen. Kommen. Kommen wir zum nächsten Song, der mir sehr, sehr wichtig ist. Da es nämlich die meisten noch immer nicht verstanden haben, warum wir hier stehen, warum in über 130 Städten jeden Montag Leute auf die Straße gehen. Das ist nämlich für den Frieden. Deswegen heißt der nächste Song Peace. Und dafür brauche ich eure Unterstützung gleich. Achtet auf den Text, meine Damen und Herren. Let's go! Guten Abend, ich bin bloß ein Mensch. Ich spreche für niemanden, nur mich selbst. Ich hab mich weltweit in die Sendestation gehackt. Und diese Botschaft sende ich so raus in die große Welt. Und ich muss mich beeilen, noch bevor man mir den Strom abstellt.
Dafür gibt es bloß ein Jetzt, nie ein Später. Was, wenn mich mein Kind mal fragt, warum ich es nicht gesehen hab? Aber Papa, das sagt sogar mein Geschichtelehrer. In deiner Zeit begingen Menschen ein paar Riesenfehler. Und dann will ich mich nicht in Ausreden flüchten. Und das ist der Grund, warum wir endlich aufstehen müssen, dem den Sorg sehen müssen. Es rettet uns kein großer Held. Die Helden sind wir selbst, die Revolution ist jetzt. Peace! Dafür reden, dafür stehen wir. Peace! Keine Forderung, das leben wir. Peace, denn egal was kommt, wir ziehen ganz bestimmt nicht in den Krieg, weil wir nie auf unsere Brüder oder Schwestern ziehen. Kommt schon Braunschweig, schreit mit mir gemeinsam. Peace, peace. Kommt schon Braunschweig, schreit noch mal ein bisschen lauter. Peace, peace. Während Tausende da draußen kämpfen, um den Willen auszusprechen, hört man aus TV-Palästen. Sie sind sau beschäftigt, ganz laut die Menschen gegeneinander aufzuhetzen, neue Feindbilder aufzusetzen. Kriegerische Hetze dieser installierten Presse, Journalisten helfen mir, Klienten Krisen anzuzetteln. Die Berichterstattung schwächelt, Geschichte wird vergessen. Wir sind nicht bereit für eure Ziele, Kinder herzuschenken. Wir sind Menschen, wir sind Schwestern und Brüder. Und wo Hass uns hinbringen kann, kennen wir von früher. Gerade wir, gerade hier, wollen nicht, dass das passiert. Und für diese Haltung werden Aktivisten attackiert. Was? Man liest, dass diese Schmierfinger schmieren und sie zielen auf das Bier. Das friedlich agiert. Werden diffamiert, pauschalisiert und diskreditiert. Sie nennen freie Meinung Shitstorm. Der Shitstorm seid ihr. Peace! Dafür reden, dafür stehen wir. Peace! Keine Forderung, das leben wir. Peace! Denn wir ziehen ganz bestimmt nicht in den Krieg, weil wir nie auf unsere Brüder oder Schwestern ziehen. Kommt schon, schreit so laut, dass die ganze Stadt uns hört. Peace! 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 Schreit so laut, dass ganz Deutschland uns hört. Peace! Peace! Und Friede ist nicht rechts, Friede ist nicht links. Friede ist die Stimme in deinem Herzen, in dir drin. Friede ist der Weg, Friede ist der Sinn. Kriege kann man nur verlieren und Frieden nur gewinnen. Und jetzt läuft die Propagandamaschine, wenn Bataillons marschieren, sich an der Front die Panzer formieren. Mit Massenpsychologie aus den Gedanken vertrieben, wenn sie an manipulativen Taktiken spiegeln, sieht sie auf unser Denken, unterschwellig, unumgänglich, um zu lenken, was wir von dem Russen denken. Was für ein Quatsch, man, das sind 140 Millionen Leute, Kinder so wie ich, mit denen ich mehr gemeinsam habe als jenen in der Politik. Keiner will Krieg, außer Banken, die da beiden Seiten Scheine leihen, um die Schulden plus Zinsen einzutreiben und Rüstungsindustrie. Wir schützen gut verdienen, zählt nicht Mütter, die laut schrien. Sie sind süchtig nach Profit. Und nein, das hat nichts zu tun mit irgendeiner Religion, Nationalität, einem dunklen oder hellen Ton. Jeder, der das denkt, ist so, wir sitzen im selben Boot. Wie bei einer Revolution, hebt eure Hände hoch. Peace! Dafür reden, dafür stehen wir. Peace! Keine Forderung, das leben wir. Peace! Denn wir ziehen ganz bestimmt nicht in den Krieg, weil wir nie auf unsere Brüder oder Schwestern ziehen. Kommt schon, schreit so laut aus Moskau und hört. Peace! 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 Schreit so laut, dass man uns auch in Washington hört. Peace! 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 Dankeschön! Geht's weiter mit ein paar wundervollen Reden. Mein Name ist Killis Moore, da kann man sich kostenlos Sticker und alles mitnehmen. Und wir sehen uns und hören uns später. Danke, Killis.